Also ich darf die Taufe durchführen. Mögen dich die Winde sanft aufnehmen, möge die Sonne dich streicheln mit ihren warmen Händen. Mögest du so hoch und so gut fahren, dass der Himmel dich herzlich aufnimmt und dich sanft wieder in die Arme der Mutter Erde zurücksetzt. Allzeit Glück ab und gut Land. Dankeschön, Peter. Sehr gerne.